Soll ich ein neuer React? Machen wir. Heute mit dem Dani, mit dem Freddy. Hallo. Moin. Und heute schauen wir mein Video an. Mein allererstes Video. Ich kann das endlich mal machen. Wenn das Video 1 Jahr, 2 Jahre, ich weiß es nicht mehr, 1, 2 Jahre alt halt ist, aber dann ist es verpasst. Das ist immer noch Militär gewesen. Ich wollte, dass alle da sind. Oh, sorry, es tut mir leid. Und habe ich werde jetzt das einfach aufnehmen. Weil das auch share. Die 9 Minuten voller Cringeness. Was? Cringeness und Fehlschlagigkeit und Creme de la Creme vom Schneider. Pedro. Easy. Gut. Los! Salut zusammen, ich Hallo. Bin Gamer Reden und merci, dass ihr aufgeschaltet habt und gerade das Video schaut. Wenn ihr Machen gerade Pause. Dabei seid, könnt ihr Was haben Sie aufgeschaltet? Wie aufgeschaltet. Ich hab gesagt, du hast, was er aufgeschaltet hat. Alter. Warte grad, ich habe gerade Probleme mit der Kamera. Autofokus, hallo, Autofokus. So, aber aufschalten. Keine Ahnung, Alter, der hat 2 Jahre vorher Pedro. Oh. Ja, wir Milchbubi bei uns gesehen, Alter. Ja. Melchesur ist das ganze Bild schief. Ciao. Ich glaube, du hast deine Grind schief. Ja, aber der Kurt Cobain ist hier Chap. Ja, stimmt. Egal. Bitte abonnieren, draufklicken. Ah, schaut mal, wie eng die Kette ist. Absolut. Kostet schon Luft. BDSM oder wie heißt das? Glocke anklicken. Hey, BDSM. Das war schön. Und ihr könnt sicher testedich.ch und ich habe ein lustiges Quiz gefunden und lustige, wie eu, Digga, die andere Kette, lustige die Quiz. geht mir Kann man halt anschauen. Das erste ist ein Walliser Quiz. Weil wir Walliser sind. Ein Walliser Quiz. Alter Schwede. Jungs, ist das? Ich weiß das. Keine Ruhe. Das fängt schon mit der ersten Frage an. Was ist ein Hopschell? Wie die Glocke Ein im Reh, ein Hintergrund Hase, geht. ein Frosch, ein Känguru. Ich weiß nicht. Digga, Alter. Weil ich meine, dass ein Frosch hoppotiert. Ich glaube, das ist ein Frosch. Zweitens. Über den Dialekt. Richtiger Was ist Trigger eine Walliser. Aneta? Ja, Mann. Ein Aneta ist ein Anta. Eine Weißt du, an so einem Video bin ich einfach so 3, 4 Stunden dahinter gewesen. Weil die ganze Zeit, aber das Zoomen und das Drehen und das Ganze, das sind ja alles, aber individuell gemacht. Das ist ja kein Filter oder so nicht drüber gewesen. Ja, darum habe ich aufgehört mit dem, weil das so viel Zeit braucht. Ente. Absolut. Ah, Was ist ein Etro? Ich weiß es immer noch nicht. Wenn ich das wüsste. Etro. Ich sage jetzt mal, Das weißt du nicht. Ich hätte gerade gemeint, hier würde draufstehen Ehrenmann. Ich würde mal Ehrenmann. Ehrenamt. Was heißt gedrunk? Alter, weißt doch kein Sau, wir sind doch nur die im Altersheim, ey. Shots fired. Alter, aber Lady aufgeregt, ey. Das Front. Ja, ey, was ist gedrungen? Keine Ahnung. Ja, siehst Aber ist nicht der Etro der Onkel? Ja, habe ich auch gedacht. Weiß es nicht mehr. Sag ich's mal eng. Was ist ein Gacho? Die Legende. Gacho. Die Legende. Es geht schon! Ein Gacho. Aber die Freundin ist aber daneben gewesen. Das ist alle- Sie ist voll am Ablachen gewesen. Oh Mann, ey. Ein Gacho. Alter. Ein Harasse. Jetzt ein paar Fragen weg. Oh. Werbung. Yes. Da Oh, Mann. komm wieder rüber. Ja, egal. Wie heißt der Gletscher, den auf Hörer dem geht. Moosfluh bei der Wiederalp zu sehen bekommt? Vor allem da der Flip am Schluss. Alter. Ich sag's mal, Aletschgletscher. Wie hoch ist das? Ih, Werbung! Digga, wie schlecht das ausgesehen hat mit den Flammen, ey. Matterhorn. Ja, es sind doch alles die gleichen Zahlen, Gottes Willen. 4600. Digga, was soll ich Genau die gleichen Zahlen. Oh Mann. Das hat mein Buch gefühlt. Wie heißt das Maskottchen der Aletsch Arena? Ja, das ist doch kein Mann. Oh, was ist das? Floki oder so etwas. Fuck. Zeigst du da die Option oder nicht? Das ist mal ein Floh. Ist das ein Floh? Das könnte nur sein, ich weiß nicht mehr. Es zeigt, Sehen wir jetzt. Fletschi, Aletschi, Gletschi, Nein, Gletscherfloh. Gletscherfloh. Gletscherfloh? Ja, mal Gletscherfloh, weil das lustig klingt. Keine Ahnung mehr. Wie heißt das Maskottchen von Zermatt? Ach man, Das ist das Gläube. ist doch kein Hund. Ist Hund drauf? Nein, ja. Fuck. Zermatti? Ich weiß es nicht. Der Matti. Letzte Frage. Wann. Hast du jetzt deine Scheisswerbungen? Nein, jetzt habe ich auf die Werbung draufgeklickt. Kann ich es mal zurückmachen? Kann mal eins zurückmachen und schauen, Nein, was ich für Tabs offen habe. Ich will kein VW. Kann nicht. Kann ich. Kapiert, die machen viel Abgas. Ja, ich habe wenigstens. Wann kam die Schweiz zum Wallis? 1815 natürlich. Das kann ich nicht. Nein. Das ist das easy going gewesen. 6 von 10, das ist. Oh, schwach. Schon mal gehört. Ich habe richtig damit gefragt. Auch nicht da nicht richtig gehabt. Aber Da habe ich falsch gehabt. Mit Atro, Giderung, habe ich richtig gehabt, habe ich richtig geraten. Das Gast habe ich nicht richtig geraten. Gerade. Das kannst du richtig geraten. Alles Gletscherei richtig. Das habe ich keine Ahnung. Alter, weiss doch kein Mensch. Matterhorn. Aha. 4478. Wo ist das jetzt? Wow. Ist ja gar nicht. Das ist ja richtig! Verdammte! Nein, es ist jetzt falsch. Ach, keine Ahnung, wieso ich gemeint, dass ich hier richtig. Ich habe mich falsch gelesen. Nein. Okay. Gletscher ist ja falsch. Wolli. Nein, warte jetzt. Fisch! Ah, Gletscherfloh ist falsch. Gletschi. Okay. Gletschi ist es gewesen. Hä? Egal. 1815 richtig, gut. Machen wir den nächsten Quiz weiter. Das ist ein Schweizer Quiz. Welches ist der höchste Berg auf Schweizer Boden? Der Mont Blanc. Warte, ist das nicht die Dufourspitze? Keine Ahnung. Es Wer fehlt ist die jetzt die Hauptstadt der Schweiz? Dufourspitze. Zürich. Nein, Bern. Wie heißt der größte Aletsch... Ach, Aletsch... Wie heißt der größte Gletscher der Schweiz? Absolut. Der Aletsch-Gletscher. Der Korn der Gletscher Wo ist- bin ich gehört. Das ist der bekannteste von allen. Steht das Verkehrsmuseum in Luzern. Welche internationale Sportvereinigung hat ihren Sitz in Lausanne? Hey, Lausanne, FIFA. je ne sais pas, c'est FIFA, Oh, glaube ich. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz? 8. Nein, 7. Wie viele Länder grenzen an die Schweiz? Ach, keine Ahnung. Bro. 5? Ich sage jetzt mal 5. Wie viel kostet die Autobahnvignette? Gibt überhaupt 5. Liechtenstein, Frankreich. Italien, Österreich. Italien, Österreich, Deutschland. Schon 5. Ha! Ja. Richtig gerade. Voll kein Sorge. Einige geben Rabatt, Gottes Willen. Rabatt. Jo, chill. Wie heißt der größte See auf Schweizer Boden? Ich glaube. Der Bodensee? Keine Ahnung. Ich glaube, es ist ein Bodensee. Wie heißt das bekannteste Gebäude von Schaffhausen? Wer ist das jemand? Ja, das weiß ich nicht. Nope. Habsburg, glaube ich. Die Auswertung. Alle richtig. 5 von 10. 5 von 10! Tschüss! Ja, Trigger. wo sind Ja, leg mir den Blick an, Alter. Leider Das stimmt aggressiv. davon. Fake News. Weiter. Was machen wir? Welches Meme passt zu dir? Das ist super, das passt doch. Welche Kinderserie magst du? Einfach nichts lesen kannst. Keine Ahnung, ist mir egal, solange es bescheuert ist. Das ist höher im Magst du Stress. komische Lieder? Was ist Wie? Du höher im Stress, jedes Bild gezeigt und keine Chance mitzukommen. komische Lieder? Keine Ahnung, ja, sag ich mal, besonders cringy. Sitzt du auf deinem Fuß? Nö. Niedersitz. Hä? So fast. Keine Ahnung. Ich bin aufgewachsen. Ja, Keine Ahnung, meinst du? Can you stop the music? Ja, weiss ich nicht. Wieso mache ich dieses Quiz? Ja. Gescheiter. I heard Legend 27 once defeated an entire army with Legend. 27. a banana peel. Hey, was ist das für eine Werbung wieder gewesen? Das Ist das Clash of Clans? Nein, das ist da das Nottelspiel da. Wie hat das wieder geheißen? Und Age of Empires. Ja, oder so etwas. Forge of... Nein, nicht Forge. Oder Forge. Ja, so ich weiß nicht mehr. Ja. To gorillas. Na, they are mine. All gorillas are mine. Ich bin eine Legende. Safe Harambe. Sind's jetzt genau... Ist es jetzt genau ein Jahr? Es ist genau ein Jahr her. Das? Heute Aufnahmetag, 27. Mai. Wir nehmen das am 27. Mai auf. Heute vor wie viel? 4 Jahren ist der Harambe... Nein, nicht 4, 5. Keine Ahnung. Ist er gestorben. Wegen dem Kind. In Basel wäre fast das Gleiche passiert. What the fuck? Was? Nein. Weiter geht's. Hallo? Jetzt. Wie schlau bist du? Intelligenz gehört mir. Nein. Welches Wort beschreibt dich am besten? Harambe. Welche Art von Meme bevorzugst du? Devin Dart, 9gag, egal ob sicher der letzten 27. Was ist Wisst ihr, was Devin Dart ist? Ja, Was denn? das ist so wie Pinterest oder so. In dem Stil. Ich hab's noch nie erklärt. Sind du Wine? Ach, ich hab nicht gewusst, wer der Legend 27 ist gewesen. Was? Ja, ich hab's falsch gegeben. Ah, jetzt weiß ich welch. Das ist ja geil. Jetzt weiß ich, was ich, wo Das bin ist ich? ja geil. Stopp. Ja. 9gag. Weißt du, zu dem Zeitpunkt bin ich noch nie im 9gag gewesen, weißt du? Ja. Wieso hast du dieses Quiz gemacht? Ja, ich nehme jetzt mal das letzte. Oh nein. Wie ich jetzt auf Hochdeutsch gewechselt habe, Mann, Alter. Mehr Ah. Reichweite, was? 27. We are number one ist mein Lieblings-Meme. Digga, wieso lade ich Hochdeutsch? Ja, der. Hey, wer bei uns? Das langt etwa für heute. Wenn auch das Video gefallen hat, der kann. Alter, wie trocken das ist ohne die Musik. Ohne die legendäre. Nach oben klicken und natürlich mich abonnieren. Für mehr Videos mache wahrscheinlich noch ein Wie ich Video App-Surfer zu einfach testen. gedickt habe. Und sonst kommen Gaming-Videos und andere Infovideos. Tschö mit Ö. Ach du Kaka! Ach du Kaka! Das ist schön mit Ö. Ach du Kaka! Ja, Mann, das ist schon mit Ö noch gewesen. Bring it back. Jo. Auf Instagram einen Schön Umfrage mit Ö. machen. Soll der Brüder. Das habe ich früher noch viel geschrieben. Aber ich das genau. Alles klar. Und nachher habe ich die Sand übernommen. Aber das habe ich aber von Ding. Weißt du, von welcher ich das Sand habe? Wisst ihr von welchem? Okay, Ahnung. Ja. Simplicissimus. Ja, wenn ihr mehr von den Videos gesehen, wo wir auf meine alten Videos reacten, dann abonniert doch der Kanal und liken und abonniert. Ah, scheiße. Glocke Trikot. Und bei Instagram. Glocke Trikot. Hallo. Bei Instagram und ja, postet das schon. Das ist ernst. Ja, da, weil ich dir noch so sagen. Tschö mit Ö. Ah, fick das! Ich hab das noch gehört. Ja. Tschö mit Ö. Fick dich alle.